Fasching, der, siehe auch Fasnacht oder Frohsinn-Diktat, Feiertag der Vollidioten, weiter unter Rosenmontag, Tag der Apokalypse oder Ende der Zivilisation. Interessant. Meine Damen und Herren, Kalkofes Mattscheibe und die deutschen Volkshochschulen präsentieren Ihnen heute das ultimative Lexikon der Fasnacht. Z. Zote, die. Siehe auch versauter Witz. Schmieriger Scherz aus dem Urogenitalbereich, bevorzugt vorgetragen von besoffenen Messegästen oder verklemmten Spießbürgern, die sich nicht trauen, laut das Wort Ficken auszusprechen und aus Frust ihre Umwelt mit schlüpfrigen Zweideutigkeiten belästigen. Das Goss ist das einzige weibliche Geschöpf, bei dem wir Männer ungestraft strahlen dürfen, wenn sie mit ihren Äpfeln vor uns auf den Tisch liegte. Wow. Vive la France. T1, Tusch, der. Karnevalistisches Satzabschlusszeichen und Aufforderung zu spontanem Gelächter und Zwangsapplaus an besonders langweiligen Stellen, die in einem früheren Leben einmal Pointen waren. Ursprünglich akustisches Jagdsignal mit der Bedeutung Halali, der Witz ist tot. T2, Tuntenballett, das. Heiteres Outing einer piefigen Männergruppe sowie gleichzeitige Beleidigung der Tanz- und Travestiekunst. Pflichtnummer im Mittelteil jeder Prunksitzung. Angeblich sehr lustig, jedoch bisher nicht bewiesen. Vorgetragen von dicken Kerlen in Gymnastikhosen mit Puschelbesatz. Siehe auch F, fetter Arsch in engen Hosen. Und auch im Schönen. S1, Schunkeln, Tätigkeit. Arrhythmisches Hin- und Hergeruckeln nebeneinander sitzender Gummizellenbewohner. Siehe auch Rinderwahnsinn. Erinnert an ein Altenheim zur Mittagszeit, in dem 80% der Patienten die Katheter geplatzt sind. S2, Schlips abschneiden. Durchgeknallte Zischen mit unbefriedigten Kastrationsfantasien beschneiden die Krawatten der Männer. Albernes Weiberfastnachtsritual für frustrierte Frauen in den Wechseljahren, die vor lauter Hausarbeit nicht an der Emanzipation teilnehmen konnten. Was? Nein, nein, das darf nicht wahr sein. Und nicht mal ein Märchen, sondern die blanke Wahrheit, das tapfere Abschneiderlein. In Rio wäre mir das nie passiert. Da rennen sie alle ohne, oben rum. Oben ohne rum. R, Rio de Janeiro. Zauberhafter Ort aus der Sagenwelt, an dem nach der Vorstellung notgeiler deutscher Abteilungsleiter das ganze Jahr über knackige, nackte Negerinnen durch die Fußgängerzone tanzen, die vom Sex mit dicken Touristen träumen. Deutsches Äquivalent, Knieritz an der Knatter. Heute ist Karneval in Knieritz an der Knatter. Da ist Stimmung, ja, da wackelt das Lokal. Heute ist Karneval in Knieritz an der Knatter. Heute ist hier das große Geistermachanal. P. Peinlich. Adjektiv. Zutreffend für mindestens 97% aller Darbietungen auf Fastnachtsfeierlichkeiten. Häufig als Folge der unglücklichen Paarung von einerseits Talentlosigkeit mit andererseits dem ungebändigten Verlangen, seine blöde Fresse um jeden Preis dem Publikum vorsetzen zu müssen. Orden wider den tierischen Ernst.
Erstens Auszeichnung für Politiker, die nachweislich schon einmal in öffentlichen Gebäuden gelacht haben sollen. Zweitens Veranstaltung zum Thema Humor mit dem Unterhaltungswert eines Blumenübertopfs. Drittens Möglichkeit für auserwählte Politiker, sich ausnahmsweise mal geplant zum Idioten zu machen. Rumpel die Pumpel, weg war der Kumpel, doch Öscher Ritter sind hier, ja hier. Rumpel die Pumpel, weg war der Kumpel. N. Nervenheilanstalt. Siehe auch Vereinshaus oder Klapsmühle. Erstens Brut- und Ausbildungsstätte für Narren, Büttenredner und Dorftrottel. Zweitens Behandlungsort für Menschen, die einer Überdosis Karneval ausgesetzt wurden. Siehe auch Köln, Mainz, Düsseldorf. Alles Paletti, alles wunderbar. Wir Konfetti, das. Bunte Jecken-Gehirnnachbildung in Originalgröße. Querverweis Gehirn. Rudimentär entwickeltes Restorgan im Schädel, ungefähr 15 cm über der Biereinfüllöffnung. Funktion unbekannt. Irrsinn, der, auch Wahnsinn, Zustand. Häufig verwechselt mit Stimmung oder Fröhlichkeit. Symptome, Grölen onomatopoetischer Floskeln bei gleichzeitigem Herumhüpfen um junge Frauen, freiwillige Teilnahme an einer Prunksitzung, ehrliches Lachen bei einem Lied von Gottlieb Wendehals. Was kostet die Welt, ich geb ein aus. Ich hasse langes Warten, drum schnell zum Automaten, damit die Kasse wieder stimmt. G. Gottlieb Wendehals, das. Tragische Figur aus der griechischen Mythologie, in karierter Jacke mit Bratenfett im Haar, der für die Erfindung der Polonaise Blankenese von den Göttern bestraft wurde. Jetzt ist er dazu verflucht, bis ans Ende aller Tage erbärmlich vor Besoffenen auf der Erde herumzukriechen und unlustige Lieder von erschreckender Belanglosigkeit zu johlen, die niemand wirklich hören möchte. Eng befreundet mit einem Gummihuhn. F. Funkenmariechen. Als Tanzdarbietung getarnte Aufgeilmöglichkeit für sabbernde Päderasten. Blutjunge Mädchen in kurzen Röcken zeigen Bein und Schlüpfer zu fröhlicher Marschmusik. In kinderarmen Regionen häufig ersetzt durch überbreite Hausfrauen mit Plockwurststelzen in Satinpelle. B. Blankenese, Polonaise. Obligatorischer Stimmungshöhepunktanzeiger und Untouch-Aufforderung aus der Untertageförderung des deutschen Humors. Stärkste Textzeile und Anlass, sich vor Lachen vollzustrullen, ist die Stelle, an der der doofe Erwin der Heidi nicht an die Titten fasst, sondern an die Schultern, obwohl sich das doch gar nicht reimt. Ja, da kommt Freude auf. So, Erwin, jetzt kommst du wieder los, lass. A1 Aschermittwoch, Tag der Erlösung. A2 Arsch, zu leckender Körperteil im Falle der Anfrage, ob ich an einer Polonaise teilnehmen möchte. A3 Alaf und auf Wiedersehen.